Wir haben hier ein Möbel, das konsequent in Rahmenbauweise, in Leichtbauweise hergestellt wurde, in der Zeit 1935, wie ein Stempel auf der Rückseite Auskunft gab. Die Rahmenbauweise sieht man hier wunderschön. Alle Seiten, alle Böden sind als Rahmen gefertigt und mit Sperrholz beplankt. Die Türen sind auch als Rahmen gefertigt und beidseitig mit Sperrholz beplankt. Die Seiten sind nur eine Sperrholzplatte, die umlaufend mit diesem Leistenrahmen beleimt wurde, aufgedoppelt wurde, was dann quasi aussieht, als ob es eine Rahmenkonstruktion ist. Da hat man also nur einseitigen Sperrholz verwendet, was die ganze Angelegenheit des Möbels noch leichter macht. Die Rahmenbauweise wurde in den 1920er, 1930er Jahren eingeführt und populär, weil sie viele Vorteile hatte. Sie war einmal sehr kostengünstig, was in Zeiten der Weltwirtschaftskrise von Bedeutung war. Es war massenproduktionstauglich, man konnte schnell viele Möbel bauen und man konnte auch im Design flexibel sein. Also dadurch, dass es ein Sperrholz war, was sich ja auch biegen lässt, konnten gebogene Türfronten hergestellt werden zum Beispiel. Das alles zusammen machte die Rahmenbauweise zu einer sehr weit verbreiteten Produktionsform. Küchenmöbel in dieser Zeit wurden fast ausschließlich in dieser Form hergestellt und es gab so Firmen wie Tournet, die mit technischen Innovationen vorangingen und immer wieder neue Designmöglichkeiten und Fertigungsmöglichkeiten entwickelten. Das nur kurz zur Erklärung. Hier wollte ich die Zwinge ansetzen, um die Gärung vorne dicht zu ziehen, aber kam nicht richtig ran, um den Griff zu drehen. Und habe mir hier das kleine Hilfsmittel, das ich schon öfter mal genutzt habe, verwendet. Das ist eigentlich, um den Ölfilter beim Auto zu lösen. Dieser kleine Schlingengriff, wie man dazu sagen will, keine Ahnung. Aber sehr praktisch, wenn man mal irgendwo nicht richtig rankommt. Hier sieht man gleich sehr schön, wie die Tür konstruiert wurde. Auch Rahmenbauweise mit Sperrholzbeplankung beidseitig. Und dieses Möbel stand in einer Gartenlaube und hatte einen massiven Wasserschaden bekommen, warum sie so aussieht. Aber es war ein Familienerbstück. Daher war es der Kundin das wert, das Möbel zu erhalten und sich dann am Ende als Küchenschrank in die eigene Wohnung zu stellen. Und hier sieht man eine recht simple Rahmenbauweise, also auch die Zapfenverbindung, das ist nur eingenutet und alles maschinell herstellbar, also es ist eine sehr preiswerte, aber stabile und wie man auch sieht, langlebige, fast schon 100 Jahre alt
Bauart. Diesen Drill-Schraubendreher, den liebe ich ja. Damit haben wir früher immer die ganzen Schraubverbindungen hergestellt, bevor es den Kreuzschlitz gab und den Akkuschrauber. Dabei wurde der Schraubenschlitz der Schraube immer in Längsrichtung zu der Bezugskante, Körperkante, was auch immer, ausgerichtet, selbst an der Rückwand, wo man es eigentlich nicht sieht. Aber das war eine Ehrensache, die Schraubenschlitze in einer Richtung auszurichten. Hier werden die Frontplatten der Türen mit dem Tischlerdreieck zusammengezeichnet, damit man immer wieder die Zuordnung der beiden Platten zueinander findet und damit sie nicht eventuell verdreht oder vertauscht werden. Die Türen hatten ja solche Applikationen, das waren nussbaumfurnierte Sperrholzleisten und die wollte ich im Original erhalten und löse sie hier wieder mit einem Spiritus ab. Der Leim war ein Glutinleim. Das geht dann immer recht leicht, dann platzen die regelrecht ab. Der Boden und der Einlegeboden waren mit solch einer recht dünnen, tapetenstarken Folie oder Leinenschicht überzogen. Die war in Linoleum-Optik, aber es war meiner Meinung nach kein echtes Linoleum. Das kann ich jetzt nicht sagen. Ich habe die gereinigt und wieder mit einem Leinöl konserviert. Heute ist Sonntag. Das habe ich jetzt mittlerweile ja abgemacht. Und ich will die Zeit nutzen oder die Zeit für mich arbeiten lassen, weil ich kann es ja jetzt schon schön verpressen und dann kann ich am Montag wieder loslegen. Aber dazu muss ich das hier noch ein bisschen begradigen. Licht holen. Au. Das ist scheiße. Oh. Mist. Aua. (1935) in Deutschland. Wie muss man sich diese Zeit vorstellen? Ich habe ein inneres Bild von Dunkelheit und Trostlosigkeit. Das liegt wahrscheinlich an den ganzen Informationen, die ich über diese Zeit habe. Hier schreibe ich übrigens eine kleine Nachricht für die Nachwelt und die verschwindet nachher in der Tür. Genau, aber zurück zu 1935. Eine Zeit der großen Widersprüche in Deutschland. Die schwere Weltwirtschaftskrise von 1929 hatte immer noch ihre Auswirkungen. Viele Menschen litten unter der Armut und der sozialen Unsicherheit. Die technischen Entwicklungen gingen auch weiter und veränderten das Leben der Bevölkerung, zum Beispiel der Fernseher. Die Anfänge lagen ja schon in den 1930er, 1920er Jahren, aber 1936 wurde in Deutschland die erste Fernsehsendung ausgestrahlt. Laszlo Biro, ein Ungar,
der erfand den Kugelschreiber, so wie wir ihn heute kennen. Man musste nicht mehr mit der Feder schreiben. Ne? Der Föhn, der elektrische Haartrockner, wurde schon früher entwickelt, aber in den 1930er Jahren wurde er ein Massenprodukt. Und der Kühlschrank, auch schon länger bekannt, wurde aber in den 30er Jahren so weiterentwickelt, dass er für viele Menschen erschwinglich war und die Leistung wurde so verbessert, dass er in vielen Haushalten auch Platz fand. Meine Oma hatte ihr Leben lang keinen Kühlschrank, fällt mir dabei ein. Und die ist in den 1990er Jahren gestorben. Die Gründe, warum ich das mache, zum einen habe ich hier nur so eine kleine Platte im Baumarkt gekauft. Und die war Tatsache 5 mm zu schmal. Aber sie hatte ein altes Röhrenradio und dieses Radio ist auch in den 1930er Jahren mit eingebauten Lautsprecher zu einem Massenprodukt geworden. Das änderte die Art und Weise, wie die Menschen Informationen konsumierten. Und ich weiß noch, meine Großeltern haben dieses alte Röhrenradio immer Goebbels Schnauze genannt. Also es war natürlich ein Propagandainstrument der Nazis, ganz klar, aber auch Musiksendungen und auch zum Teil amerikanische Musik konnte man darüber empfangen. Also es war ein kleines Tor zur Welt. So, diese Distanzstücken, mal gucken, ob die auch nicht geleimt sind. Die kommen jetzt wieder raus. Gut. Hier komme ich jetzt schlecht dran zum Hobeln. Würde gehen. Ich werde die Kästen nochmal neu verleimen. Da ist die Verleimung, das merkt man schon, die ist wackelig. Dann mache ich mir das Arbeiten leichter, kann das Vorderstück noch abziehen. Kann die Seiten, die Unterleimer gut verhobeln an den Seiten.
zum Lösen. Was man hier ganz gut mal zeigen kann, ist, wie man in einer klassischen Schubkastenführung die Seiten einpasst oder überhaupt den Kasten so einpasst, dass der nachher auch gut läuft. Man nimmt sich seine Teile, zeichnet die zusammen, Vorderstück, Hinterstück, die beiden Seiten, und das Hinterstück, das passt man, so wie es nachher sein soll, so ein, schneidet es hier von Längen, natürlich die Höhe ist relativ, weil es einfach schmaler ist, aber man kann hier gucken, okay, hier ist der rechte Winkel hier gegeben, ist er hier gegeben. So würde man das einpassen, hobelt hier nach, schneidet nach, je nachdem. Und bei den Seiten, jetzt konkret, die habe ich hier untergeleimt, man sieht es, und die müssen jetzt hier wieder reinpassen, was sie so nicht, naja, nur bedingt tun. Vorne passt es noch nicht. Also hier müssen noch ein paar Hobelstöße weg. So. Hier ist immer gegen den Wuchs. Jetzt klingt es besser. Naja. Also vorne passt es schon ganz gut. Hinten noch ein Stoß. Dann passt es. Gut, also so eingepasst laufen die Seiten auf jeden Fall. Und gut, das kann man jetzt hier nicht so gut zeigen, aber das Vorderstück passt man genauso ein, indem man das hier reinstellt, hat Luft oben und unten. Und wenn man alle Einzelteile eingepasst hat, also Hinterstück, die beiden Seiten, das Vorderstück, und dann kann man den zusammen zinken. Gucken, dass alles schön bündig ist, verleimt ihn, und dann muss er eigentlich passen. Vielleicht muss man noch einen kleinen Stoß mal nachmachen. Oh, der passt schon. Oh, das ist gut. Ja, nicht. Das Holz hat immer eine Wuchsrichtung, und man sieht es, dass die
Poren dann ausreißen. Und hier geht es leichter. Und die Fläche wird sauberer. Gut. Ja, das war's. Jetzt kann ich die Schubkästen wieder verleimen. Leimern geben nur zwischen den Zinken. Das sind die Leimflächen, die entscheidend sind. Hier oben kommt ja das Hirnholz der Seite drauf. Und der Leim keine Funktion, außer zu füllen. Und jetzt, also hier 65, hier 66. Hierüber ist es 1 cm zu lang. Ich muss also von so leicht drücken. Dann verrutsche ich mir die Zwinge. Und bin jetzt bei 65,7. Das wird noch nicht reichen. Hier bin ich bei 65,3. Ja. 65,5 auf beiden Seiten, damit ist der im rechten Winkel.
geht es mal wieder an die schönste Arbeit. Ich nehme jetzt Leinöl zum Grundieren.